Okay, servus. Bin zurück bei Gothic 3 in der Gold Edition und wir befinden uns immer noch in Faring. Und zwar zusammen mit meinem Snapper. Da ruckelt's. Okay, Snapper, auf geht's. Wir machen die Gegend unsicher. Neue Abenteuer. Halt! Hier sind einige wertvolle Sachen verschwunden. Weißt du etwas darüber? Nein. Wir beobachten dich. Was fragst du denn mich? Frag doch em da. Vielleicht weiß er was. Bin neu hier, kenn mich nicht aus. Ja, pass mal auf, meine Missionen. Ist das dein Ernst? Faring-Missionen. Die Burg von Faring. Goblins in der alten Ruine. Für Tiplar. Wer war denn Tiplar nochmal? Ich glaub, ich will das gar nicht hören. Trolljagd mit Mitch. Das kannst du vergessen, Alter. Schnaps verteilen. Oh Gott. Ja, seh schon. Das wird ein bissel dauern. Die Frage ist, wer war Tiplar? Geh mal weg. Wegen dem Fell, ha? Ja, da. Hör mir auf zu kehren. Du hast doch sicher noch was zu erledigen. Ich wollt eigentlich reden, du Penner. Moment einmal. Keiner da, ha? Könnt ihr mich eigentlich bedienen, ha? Haben die was? Nix da? Geh wieder. En Schnaps verteilen. Das mein ich war bei drei Orks. Gorok. Hast du schon was? Ich will über den Pass. Der Pass ist dicht. Kein Mhaura darf durch. Ja, kein Mhaura. Aber ich bin der Held. Ich muss da durch. Wo ist Tiplar? Geh weg. Und es ruckelt. Wegen dir. Tom und Wilson, ha? Tom und Wilson, hab ich noch so eine Erinnerung. Und es kommt noch schlimmer. Das ist der Tom, wo ist der Wilson? Ja, nick. Das ist der Wilson. Gnar hat das Fell. Sehr gut. Gib mir das Gold. Nein, er hat es mir abgenommen. Du wolltest ihn belügen. Das solltest du in Zukunft besser sein lassen. Es wird dir noch mal Ärger einbringen. Typen wie dich gibt es an jeder Straßenecke. Ich werde nicht mit dir zusammenarbeiten. Warum nicht? Zeig mir deine Ware. Ja gut, die Zusammenarbeit hat nicht hingehaut. Pech gehabt. Dafür nehmen die Pfeile mit. Armeebogen, oh, schau dir das an. Jagdgeschick 180. Jetzt ist die Frage, wie viel hab ich denn? Moment. 151 hab ich. Ja gut, das dauert ein bissel. Schaden 70. Wilson, bleib mal da. Richtig. Aber trotzdem geht das so nicht weiter. Wo ist er jetzt? Wilson! Da ist er. Zeig mir deine Ware. Trotzdem gefällt mir das Muss noch mal schauen. 75. Ja gut, wird ein bissel besser, gell? Ich glaub, ich will das gar nicht hören. Besser als gar nix. Das hat uns gerade noch gefehlt. Nimm ihn mit, pass auf. Dafür kriegt er das da. Einen Jagdbogen. Sklaventod. Kann er haben. Bin ein Bogenschütze. Und es kommt noch schlimmer. Ich glaub, ich will das gar nicht hören. Weg das und nicht durch. Moment. Meinen Bogen tauschen. Nimm den da. Der hat nämlich Schaden 75 und der bloß 70. 5 Punkte sind 5 Punkte. Ich weiß nicht, ob du damit recht hast. Ja, was mach ich jetzt? Es geht nix vorwärts. Wo ist denn Tom? Gar nicht hören. Hab mich schon gefragt, wann du kommst. Wieso? Ich hab dich ins Dorf kommen sehen und wusste, dass du über den Pass willst. Wir Jäger sind nun mal die Einzigen, die zum Jagen nach Nordmar dürfen. Wir sind auch die Einzigen, die dich über den Pass bringen können. Erzähl mir was über Nordmar. Eine Jagd in Nordmar ist was ganz anderes als hier. Das ganze Land ist durchzogen von tiefen Schluchten und hinter jeder Ecke lauert der Tod. Für die Jagd ist das so ziemlich die beste Gegend, die es gibt. Und die gefährlichste. Kannst du mir was beibringen? Ich bin kein Lehrer. Ich kann dir einen Tipp geben, wo du jagen kannst. Wenn du was lernen willst, geh zu Wilson. Okay, da will ich zu Wilson. Was kann er mir denn sagen? Wo ist der Pass? Oben am Turm. Geh einfach den Weg rauf. Ja gut, das weiß ich schon. Wo kann ich hier jagen? Unten im Wald gibt es einen Haufen Wölfe. Knar wird die Felle gerne annehmen. Wölfe, unten gibt's Trolle, du Pfeife. Bringen mich um. Oder ich lock die Trolle uffa. Aber ich glaub, dann stirbt Faring aus. Ja, scheiße, Moment. Was tu ich jetzt? Den Schnaps halt heilen, ha? Und zwar an Orks. Trotzdem gefällt mir das ganz und gar nicht. Und zwar bei Mojok, Gorak und Knar. Den hab ich schon was gegeben, gell? Gorok. Muss ich die annern zwo noch finden. Snapper, geh mit. Bist du da? Jawohl. Mein treuer Gefährte. Das is er wieder schön. Der Ali, oder? Dieser Depp. Jawohl. Der Elitekrieger. Sklave, geh weg. Da vorne geht's zur Burg, gell? Aber da komm ich nicht rein. Ja, und ja. Darf der einfach rein? Der will nicht, gell? Pass mir auf. Wegen dem Schnaps. Flint schickt dir Schnaps. Flint weiß, was ein guter Schnaps ist. Stark und klar wie das ewige Eis. Ich hab gehört, du willst Felle. Ja. Hast du Wolfsfelle? Ich guck mal nach. Wolfsfelle für Knarr. Scheiße. Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Mir fehlen grad noch fünf Punkte, was? Vier Punkte. Geil. Das heißt jetzt, wenn ich noch ein paar Wölfe kille. Lass du mich rein. Pass mir auf. Snapper, geh mit. Wir jagen Wölfe. Und ich glaub, ein Ork war oben am Pass. Da komm ich schon rauf. Nordmar. Ja, ist Nordmar so eine Stadt oder der ganze Teil da hinten, ha? Ich glaub, dass das der ganze Teil ist. Da hinten hätt man die Arena. Wir haben bisher noch nicht in der Arena gekämpft, gell? Aber im Moment glaub ich schlecht. Mit einem Snapper. Ich glaub, da sind wir nicht sauer. Wenn der mitmischt. Das ist ein Fell, ha? Gibt's denn da? Ach so, ich bin da unten. Bei dem Wasserfall. Moment mal. Oh Gott, ein Lurker. Geh weg. Der hat Hunger auf mich. Okay, ist erlegt. Moment, kommt noch einer. Snapper, mach dich bereit. Der hat eine Schusslinie. Oh Gott. Jetzt, Angriff. Hau zu. Moment, komm schon. Lass doch mein Vieh in Ruhe. Das ist mein Pokémon. Ein Snapper. Und da haben wir scheinbar einen Friedhof. Mehr oder weniger. War mal einer. Ein Pfeil, nimm mit. Ja, ist denn da was versteckt, ha? Komm ich da rauf? Eine Hülle, ja? Na, doch net. Hätt ja sei kenne. Aber ich wollt eigentlich Wölfe jagen. Komm ich do obe, ja? Abkürzung. Kommst du mit, obe, oder? Schon, oder? Oh Gott, schön. Okay, überlebt. Ja, und er? Snapper. Scheiße. Das is der Omat. Der traut sich net. Der will mir rennen. Scheißdreck. Und da liegen immer noch die Ripper rum, schön. Diese mutierten Wildschweine. Do muss ich jetzt nochmal zurückrennen. Treibt nieder. Wart der immer noch, ha? Wegen seine Trolle. Gott, der Lord mache. Ich brauch mein Snapper wieder. Scheiße, das is der Omat. Geh wieder durch. Ich glaub, war keine gute Aktion, ha? Das arme Vieh hinterlassen. Er fühlt sich bestimmt einsam, ohne mich. Pass mal auf, ich komm schon. Da is er, schau das. Mein treuer Begleiter. Ja, pass auf, der hat gesagt, Wölfe. Wo sollen denn da Wölfe sein, ha? Da lebt doch nix mehr. Außer Trolle. Sind da Wölfe? Gibt's Ungeziefer. Aber ich könnt mal schauen, auf dem Weg Richtung Vengard, oder? Der Weg da hinten, mein ich. Genau. Der führt nämlich zu Vengard. Ich schau mal, was da alles gibt. Ich könnt mal kurz, pass auf. Ein Fleisch. Macht auch was. Ich Salat, bin geizig. Und speichern. Ja gut, auf geht's. Also ich möcht grad den Weg ein bissel abklappern. Nach Wölfen. Ja, wie viel brauch ich eigentlich? Hat er gesagt, wie viel? Er hat gesagt, Wolfsöl. Aber Stückzahl sagt er net. Na gut. Ich schau, was ich krieg. Und Wölfe sind ja relativ leicht zu finden. Eigentlich. Zumindest stolpert die dauernd drüber. Die hören. Ich hab ihn gehört. Wolfsblut, wo bist du? Was is denn das? Ein Warg, scheiße. Hast du Hunger auf Warg? Einzelner, ha? Pass auf, einer. Snapper, los! Moment, komm schon. Lass doch mein Snapper in Ruhe. Weg das, selber schuld. Wie geht's ihm? Ja gut. Du kannst ja satt fressen. Tu mir den Bogen aus, okay? Dann seh ich immer gleich die Feinde. Und da geht nach Vengard, oder? Wahrscheinlich. Richtig. Ah, da schau her. Und noch ein Warg. Oh, scheiße, zwei Stück. Und eine Kiste. Oh Gott. Das wird, glaub ich, schwer, ha? Zwei Warge.